Ihr braucht dafür natürlich einen Bobbel. Mein Bobbel ist hier von Bobble Dreams. Das ist ein 1000 Meter Garn. Der heißt Quietsch und ist vierfädrig. Das Ganze häkel ich mit einer 4er Nadel und dann können wir auch schon starten. Um ein RVO von oben zu machen, brauchen wir erstmal ein Maß, das um unser Hals geht. Ich mache immer dasselbe Maß und ich muss sagen, es ist für mich genau passend. Ihr könnt das aber gerne an euch ausprobieren. Ich habe jetzt die Maße und wie gesagt, wenn ihr das vergrößern wollt oder wie auch immer, es muss durch 3 teilbar sein. Und dann kommen natürlich noch die 4 Eckmaschen dazu. Also durch 3 teilbar plus 4. Die 90 sind bei mir durch 3 teilbar und die 4 Eckmaschen müssen natürlich noch mit drauf gerechnet werden. Ne? Und so sieht halt die Rechnung aus. Alles zusammennehmen, kommt zum Schluss 90 raus. Und diese 4 Eckmaschen, da wo die Maschenmarkierer reinkommen, das muss natürlich auch noch mit in die Berechnung rein. Und dann starten wir. Wir machen jetzt, oder ich mache jetzt für meinen Hals, für die Größe, die ich brauche, 94 Maschen, die ich anschlage. Und wie das geht, das zeige ich euch. Ich nehme den Anfang von dem Bobbel, ich arbeite von innen heraus und ja, ich nehme den Faden, ne, mache ihn hier durch zwischen Zeigefinger und Mittelfinger, ziehe ihn hier rum, um den Daumen wie eine 8 und halte ihn dann hier zwischendrin wieder fest. Dann nehme ich die Nadel, gehe hier rein, ins überliegende Kreuz rein und ziehe den Faden einfach wieder da durch, wo ich zuerst rein bin. Tada, die Anfangsschlaufe ist gemacht. So. Und nun geht's los. Die Anfangsschlaufe haben wir. Was ihr noch braucht, sind 4 Maschenmarkierer. Ihr könnt aber auch Bänder nehmen oder einen Strick oder Büroklammern oder. Und jetzt geht's los, dass wir 15 Maschen machen. Also eine Hammer, jetzt kommt die zweite. Schön locker, ne? Zweite, dritte, vierte, fünfte, sechste, siebte, achte, 9, 10, 11, 12, 13, 14 und 15. Und jetzt kommt die Ecke, die 16, und hier machen wir jetzt ein Maschenmarkierer rein. Und in diese Schlaufe ein Maschenmarkierer. So, weiter geht's. Ja, da ist jetzt der Maschenmarkierer drin. Okay, jetzt machen wir 30 Maschen. Also 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 29, 30. Jetzt kommt wieder die Ecke, die 31. Und da kommt wieder ein Maschenmarkierer rein. Wir gehen wieder in die Schlaufe. Und jetzt zählen wir 15 ab. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Und wieder die Ecke, die 16. Masche. Und hier kommt jetzt wieder ein Maschenmarkierer rein. Und dann geht es weiter mit 30 Maschen. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
29, 30 und wieder 31 für unser Maschenmarkierer. So sieht das jetzt aus. Es sollte so sein, dass nichts verdreht ist. Passt da auf. Und jetzt schließen wir einfach die Runde. Wir gehen hier wieder in unsere Masche rein, holen uns das Ende oder den Anfang eigentlich, gehen da rein und verbinden die beiden jetzt mit einer Kettmasche. Dafür nehmen wir den Faden und ziehen ihn durch beide Schlaufen einfach durch. So sieht das Ganze dann aus und dann können wir schon mit der Runde 2 starten. Dafür gehen wir wieder in unsere Schlaufe und machen jetzt quasi die erste Zunahme. Ja, hier ist unser Maschenmarkierer drin. Ja. Und wir machen jetzt 3 Luftmaschen. Also 1, 2, 3. Und gehen jetzt da rein, wo der Maschenmarkierer ist, mit einem Stäbchen. Wenn ich weiß, wie ein Stäbchen geht, zeige ich gleich nochmal. Machen 2 Luftmaschen und machen nochmal 2 Stäbchen wieder da rein, wo der Maschenmarkierer drin ist. Ein Stäbchen geht so. Ihr nehmt einen Umschlag um die Nadel, geht wieder hier in diese Masche, holt den Faden, habt jetzt 3 Schlaufen. 1, 2, 3. Geht durch 2 durch und nochmal durch 2. So. Und jetzt machen wir nochmal ein Stäbchen wieder in diese eine Schlaufe. Also sind da jetzt 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen und 2 Stäbchen in unseren ersten Maschenmarkierer drin. Und dann geht es auch schon weiter. Und zwar machen wir jetzt in jede Masche, die kommt, ein Stäbchen. Also in die Masche, Faden holen, 3 Schlaufen auf der Nadel. Wir gehen durch 2 und gehen durch 2. Und das machen wir jetzt quasi diese 15 Mal. Ja, wir haben jetzt eine hier gemacht. Das war unsere Ecke mit diesen 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen, 2 Stäbchen. Und jetzt fangen wir an mit jeweils den Stäbchen. 1, 2 haben wir schon gemacht. Und wir zählen weiter. 3, 4, 5, 14 und 15. Und jetzt kommt wieder unser Maschenmarkierer, die Masche mit dem Maschenmarkierer. Und da kommen wieder 2 Stäbchen rein. Immer wieder in diese Masche da, in dieses Loch. 2 Luftmaschen und wieder 2 Stäbchen. So. Und jetzt gehen wir wieder weiter und machen 30 Stäbchen. Also 1, 2, 3, 4, 5, 29 und 30. Hey, unser Maschenmarkierer ist da. Da ist er. So. In den Maschenmarkierer machen wir jetzt wieder hier rein 2 Stäbchen. Zwei Luftmaschen und 2 Stäbchen. Und weiter geht's. Wieder jeweils ein Stäbchen in jede Masche.
1, 2, 3, 14 und 15. Und dann kommt auch schon der nächste Maschenmarkierer. Da ist er. Und hier machen wir jetzt wieder 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen und 2 Stäbchen. In dieselbe Masche. Ups. So, und dann geht's weiter. Wieder in jede Masche ein Stäbchen. 2, 3, 4, 5, 28, 29 und die 30. Na. Und 30. So. Und jetzt sind wir wieder beim Maschenmarkierer. Den können wir dann versetzen gleich. Wir machen jetzt hier in dieses Stäbchen, das waren ja die 3 Luftmaschen vom Anfang, in die dritte Luftmasche eine Kettmasche. Wir holen den Faden und gehen einfach durch die andere Masche durch. Jetzt wandern wir hier in die Ecke. Das heißt, ihr geht jetzt hier in die Maschen, die oben noch übrig sind, zieht einfach den Faden durch mit einer Kettmasche und geht in diesen Zwischenraum da rein. Das ist unsere Ecke. Hier entsteht jetzt immer die Zunahme. Wer möchte, kann den Maschenmarkierer jetzt hier reinsetzen bei jeder Runde. Ich weiß, dass das hier jetzt die Lücke ist, wo die Zunahme ist. Ich zeige euch auch nochmal, wie es jetzt aussieht, dass ihr da auch ein bisschen eine Vorstellung habt und nochmal vergleichen könnt mit euch. Wir hatten hier angefangen, haben 3 Luftmaschen gemacht, dann ein Stäbchen, dann haben wir 2 Luftmaschen gemacht und noch 2 Stäbchen in diese Ecke, da wo der Maschenmarkierer drin war. Dann haben wir 15 Stäbchen hochgemacht, dann kam der nächste Maschenmarkierer, in diesen haben wir wieder 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen, 2 Stäbchen gemacht. Dann haben wir 30 Stäbchen rüber gemacht, da kam der nächste Maschenmarkierer. In diesen haben wir wieder 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen, 2 Stäbchen gemacht. Dann sind wieder 15 Stäbchen gefolgt und bis zum Maschenmarkierer, und in den Maschenmarkierer haben wir dann wieder 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen, 2 Stäbchen gemacht. Und zum Schluss sind wir hier wieder die 30 Stäbchen vorangekommen und haben dann hier mit einer Kettmasche das Ganze beendet. Wir sind in den Zwischenraum gewandert, in diese Ecke, in diese Zunahme. Und nun geht es mit der nächsten Runde weiter. So. Ab jetzt wird es einfacher. So, wir sind in der Ecke. Wir machen jetzt 3 Luftmaschen nach oben. 1, 2 und 3. Und machen ein Stäbchen. Das gilt als 2 Stäbchen jetzt, ne? 2 Luftmaschen. Und in denselben Zwischenraum, in diese Ecke, machen wir jetzt wieder 2 Stäbchen. Und jetzt kommt einfach auf jede Masche oder auf jede Masche, die ihr seht, ein Stäbchen oben drauf. Das heißt, wir fangen hier an, ein Stäbchen. Die Stäbchenanzahl wird natürlich bei jeder Runde jetzt mehr. Also versucht jede Masche zu erwischen. Ihr könnt ja zwischenzeitlich immer mal eure Reihen abzählen, nochmal nachzählen, dass die gleiche Anzahl vorhanden ist. Ich habe das, wo ich meinen ersten Raglan gemacht habe, auch gemacht, weil das irgendwie dann nicht hingehauen hat. Und das hilft euch vielleicht,
wenn ihr die Seiten zählt. Ne? 2 Seiten sind natürlich kleiner wie die anderen beiden, aber Vorder- und Rückteil zum Beispiel sollte schon dieselbe Anzahl an Stäbchen haben, wenn ihr mit der Runde fertig seid. Ups. Bin ich gleich zweimal in dieselbe Masche gegangen, das wollen wir nicht. Ja, ihr häkelt jetzt ringsherum und in jeder Ecke, die wir ja vorhin gemacht hatten, macht ihr 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen und 2 Stäbchen rein und das Ganze natürlich 4-mal. Ich zeige euch das dann nochmal an einer Ecke und die kommt gleich. Ja, also in jede Masche, in jedes vorherige Stäbchen ein Stäbchen. So, hier ist unsere Ecke schon, ne? Das sind jetzt Stäbchen, die 2 Stäbchen von der Ecke gewesen. Die machen wir jetzt auch ein Stäbchen oben drüber. So, ne, hier waren die 2 Stäbchen aus dieser Maschenmarkierer-Ecke. Und da habe ich jetzt 2 Stäbchen einfach oben drauf gemacht. Und jetzt gehen wir hier in diese Ecke rein. Hier direkt in das Loch, in den Zwischenraum und machen da jetzt auch wieder 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen und 2 Stäbchen in dieselben Zwischenraum hinein. So, na, das ist wieder unsere Ecke. Ich denke mal, das sieht man auch. Aber wie gesagt, wenn euch das nichts ist, dann geht wirklich, nimmt den Maschenmarkierer, setzt den hier in diese Lücke wieder rein und macht das mit jeder Runde, kein Ding. So, und dann geht's weiter, ne? Wieder Stäbchen auf jedes Stäbchen aus der Vorrunde. Bis zur nächsten Ecke. Und so macht ihr das die ganze Runde. In die Ecken, wie gesagt, 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen, 2 Stäbchen. Und am Ende, dann sehen wir uns nochmal. So, ich bin jetzt gleich am Ende angekommen. Mache jetzt noch meine letzten Stäbchen. Und jetzt schließe ich das Ganze wieder mit einer Kettmasche. Ich gehe wieder in die 3. Masche von der Vorrunde von unseren 3 Luftmaschen und ziehe den Faden hier einfach durch beide durch. Jetzt wandere ich wieder hier vor mit Kettmaschen in die Ecke rein. Und dann können wir schon mit der nächsten Runde beginnen. Wir machen 3 Luftmaschen. Und ich zeige euch nochmal, wie das Ganze jetzt aussieht. Die Maschenmarkierer könnt ihr jetzt auch rausmachen. Für die, die das jetzt stört. Mich zum Beispiel. So sieht das Ganze jetzt aus. Ne? Hier sind immer unsere Zunahmen. Das seht ihr hier an diesen Löchern, an diesen Zunahmenlöchern. Da erkennt man auch, ob es ein Raglan ist, weil das sind immer die Zunahmen. Und da macht ihr auch immer wieder diese 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen, 2 Stäbchen rein in diese Ecken jeweils. Der Rest wird einfach ringsherum gehäkelt. Die Runde beenden wir immer mit einer Kettmasche. Dann wandern wir mit Kettmaschen in diese Ecke rein und dann geht schon die nächste Runde los. Wir machen 3 Luftmaschen, ein Stäbchen noch dazu, 2 Luftmaschen und nochmal 2 Stäbchen in diese Ecke wieder und dann haben wir schon die erste Ecke gemacht. Dann beginnen wir wieder mit Stäbchen immer ringsherum, an den Ecken wird immer zugenommen. 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen und 2 Stäbchen. Und das machen wir jetzt ein paar Reihen und dann zeige ich euch, wie der ganze Spaß hier weitergeht. So, ich habe jetzt 6 Reihen hier gemacht, 6 Reihen Stäbchen und jetzt folgt ein Musterwechsel.
Das machen wir immer alle 6 Stäbchen rein und da geht es auch schon los. Ich habe jetzt hier die Ecke ganz normal gemacht, ne? 3 Luftmaschen, 1 Stäbchen, 2 Luftmaschen, 2 Stäbchen. Und da geht es auch schon los. Wir machen hintere Reliefstäbchen. Dafür gehen wir erstmal mit einem Umschlag von hinten um das Stäbchen rum und holen die Masche, ziehen durch, haben 3 Schlaufen auf der Nadel, gehen durch 2 und gehen durch 2. Ich zeige es nochmal. Also hier das, ne? Das Stäbchen. Wir holen den Faden, gehen von hinten um das Stäbchen rum, wieder nach hinten und holen den Faden und gehen jetzt durch 2 und durch 2. Und das Ganze nochmal in etwas Nahaufnahme. So, ich zeige es euch nochmal. Wir gehen jetzt mit einem Umschlag in die Masche von hinten, um die Masche rum, holen den Faden, haben 3 Schlaufen, gehen durch 2 und gehen durch 2. Und das machen wir jetzt bei jedem Stäbchen. Also Faden holen, von hinten um das Stäbchen rum, wieder nach hinten, holen den Faden, gehen das ganze Spaß wieder zurück, haben 3 Schlaufen, durch 2 und durch 2. Also, das machen wir jetzt die ganze Reihe bis zur Ecke. Normal wird man hier oben einstechen, wir machen das aber anders. Wir holen erstmal den Faden und dann gehen wir von hinten um dieses Stäbchen. Ja. Und das machen wir jetzt bis hier, bis wir bei der Ecke angekommen sind. So, ich bin jetzt bei der Ecke angekommen. Ne? Also ich habe jetzt das letzte Stäbchen vor die Ecke hier, diese Eckstäbchen Anfang. Die machen wir auch noch mit Reliefstäbchen. Das heißt, dasselbe Prinzip. Da kommen auch noch mal jeweils 2 drum. Und jetzt kommt die Ecke. Hier machen wir wieder unsere ganz normale Zunahme. Das heißt wieder 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen und 2 Stäbchen. So, und jetzt machen wir hier genau dasselbe. Wir machen jetzt quasi ringsherum, bis wir wieder bei unserem Anfang angekommen sind. Diese vorderen Reliefstäbchen. Die Ecke machen wir ganz normal und ab der Ecke machen wir wieder hintere Reliefstäbchen. So, ich bin wieder an der Ecke angekommen. Bei mir hat sich die Farbe jetzt schon gewechselt. Und hier mache ich jetzt ganz normal wieder eine Kettmasche in der 3. Luftmasche von dem Beginn. So sieht das jetzt aus. Also ihr habt jetzt hier wie so eine Kante drin und das ringsherum. Ne? So ein Relief, deswegen Reliefstäbchen. Und jetzt geht es weiter mit 6 solchen Stäbchen rein. Ne, wir beginnen wieder mit der Ecke, 3 Luftmaschen, 1 Stäbchen, 2 Luftmaschen und 2 Stäbchen und dann geht's los. Runde für Runde 6 Reihen in den Stäbchen. So sieht das Ganze jetzt bei mir aus. Ich habe jetzt hier quasi noch 6 Reihen von diesen Stäbchen rangehäkelt und jetzt probiert ihr das bitte mal über euren Kopf. Hier kommt der Kopf durch. Es muss nämlich, wenn ihr das so dann nehmt, über den Kopf, es muss sich hier unten schließen lassen unter euren Armen. Wenn das jetzt schon zu weit ist, macht ruhig wieder ein paar Maschen auf. Ne? Also es muss sich hier schließen lassen. Also hier kommen quasi die Arme rein.
Also raus, rein und raus. Hier der Kopf und da drüben natürlich noch ein Arm. Ja, und dann schließen wir das nämlich jetzt. Ich habe hier jetzt aufgehört und würde dann direkt hier weitergehen. Wir machen das jetzt mal mit einem Maschenmarkierer zusammen. Ich hole euch mal näher ran. So. Und ich mache jetzt, wie gesagt, hier jetzt einen Maschenmarkierer durch. So könnt ihr das dann auch anprobieren. Macht euch einen Maschenmarkierer ran. Zieht es euch an. Probiert, ob das passt. Und dann könnt ihr beruhigt weitermachen. So, also hier einen rein. Und da einen rein. Ja, man nimmt einfach die 2 Ecken hier. Und dann gehen wir hier durch. Bums, Wallara, und fertig ist der ganze Spaß. Ja, so, da sind sie jetzt fest. Und ich nehme jetzt mein ganzes gehäkeltes Werk. Hier habe ich aufgehört und da würde ich jetzt einfach weitermachen. Das mache ich mit einer Kettmasche. Ich nehme den Faden hier, ziehe den hier durch und nochmal durch. Und schon habe ich diese beiden Seiten fest. Jetzt mache ich 3 Luftmaschen. Und jetzt, wir haben ja dieses Muster, diesen Mustersatz und haben ja nach den 6 Reihen eine Reliefstäbchenreihe gemacht. Und diese machen wir jetzt auch. Also geht's los mit Reliefstäbchen wieder. Ne? Ich beginne quasi hier in der Ecke und mache jetzt hintere Reliefstäbchen eine Reihe rum. Na, wir hatten ja vorne schon mal, also weiter vorne, schon mal die Reliefstäbchen gemacht, nämlich die hier. Und die kommen immer nach 6 Reihen. Die Reihe mit den Reliefstäbchen wird da nicht mit gezählt. Also ganz normal 6 Reihen Stäbchen oben drüber dann. Ja. Das machen wir dann auch erstmal bis zum nächsten Ärmel. Dann zeige ich euch das nochmal, wie wir das dann da machen. Aber bis jetzt gehen wir erstmal mit hinteren Reliefstäbchen bis zum nächsten Ärmel. Oder Ärmelausschnitt. Ist ja noch kein Ärmel dran. Also bis darüber. So, ich bin jetzt hier an dem Ärmel angekommen. Ich habe den Maschenmarkierer schon mal rausgemacht, damit ihr das besser sehen könnt. Ich habe jetzt hier quasi in dieses letzte einfach ein Stäbchen reingemacht, also in die Ecke ein Stäbchen nur. Und gehe jetzt hier mit einem Umschlag in die andere Ecke rein. Also hier in die Ecke einfach ein Stäbchen reinmachen. So. Dadurch sind die beiden dann auch zu. Und ich mache jetzt ganz einfach weiter, indem ich wieder hintere Reliefstäbchen bis wieder zu unserem Anfang mache. Also von hinten rein und ein hinteres Reliefstäbchen. Ja. Und das machen wir jetzt wieder die ganze Runde, bis wir wieder bei unserem Ärmel angekommen sind. Wir sehen uns dann wieder bei dem Ärmel. Viel Spaß erstmal mit hinteren Reliefstäbchen. So, hier ist meine Ecke. So, und ich verbinde das Ganze wieder, indem ich einfach in die 3. Luftmasche gehe vom Anfang, von unserem Reliefstäbchen, beziehungsweise von unserem ersten 3 Luftmaschen, die wir gemacht haben, und verbinde das Ganze mit einer Kettmasche. So, jetzt müssten bei euch beide Seiten geschlossen sein. Die beiden. Probiert es ruhig nochmal an. Schaut, ob es wirklich passt. Das wäre schade, wenn ihr dann alles wieder aufmachen müsst und feststellt, dass es zu groß oder zu klein ist. Ja, wir machen jetzt nichts anderes, wie dass wir die Blöcke weitermachen. Das heißt, immer 6 Stäbchen rein
und eine hintere Reliefstäbchenreihe. Das sollte jetzt bei euch auf diesen beiden Seiten geschlossen sein. Wir gehen wieder an unsere Ecke bzw. unter dem Arm und wieder in die Schlaufe rein und dann häkeln wir erstmal eine runde Stäbchen oben drüber. Das heißt 3 Luftmaschen, wie immer beim runden Anfang, wenn man mit Stäbchen arbeitet, und jetzt wieder in jede Masche ein Stäbchen. Und das machen wir jetzt hier ringsherum, bis wir wieder hier sind. Und dann zeige ich euch noch ein paar kleine Schritte und dann könnt ihr erstmal selbstständig ein Stück weiterarbeiten. Also einmal rum und hier geht es dann weiter. Ich zeige euch noch mal kurz, wie ich über den Ärmel hier unten gehäkelt habe. Ich habe da wie gesagt auch bin hier weitergegangen, einfach hier oben drüber und habe da überall ein Stäbchen reingemacht. Ne? Und dann häkelt man einfach weiter bis zum nächsten, bis zum Ende unserer Reihe. Ich bin bei dem anderen Armausschnitt angekommen und jetzt verbinden wir die beiden, nachdem ich noch ein Stäbchen gemacht habe. Jetzt verbinden wir die beiden wieder mit einer Kettmasche. So sieht es jetzt aus. Also wir haben jetzt quasi die Reliefstäbchenreihe gemacht und haben jetzt eine Stäbchenreihe oben drüber gesetzt. Und jetzt geht es hier wieder weiter. Wir fangen jetzt an mit unserer Zunahme unter dem Arm, also unter der Achsel, wie ihr das nennen wollt. Ja, rechts und links wird beidseitig immer gemacht und wir machen da Folgendes. Wir machen 3 Luftmaschen, ein Stäbchen in dieselbe Masche, 2 Luftmaschen und dann wieder 2 Stäbchen in ein und dieselbe Masche. Noch ein Stäbchen. So, ich zeige es euch nochmal. Ich habe jetzt quasi hier die 3 Luftmaschen gemacht, habe ein Stäbchen gemacht. Das ist alles in einer Masche. 2 Luftmaschen oben rein. Ups. Und 2 Stäbchen in dieselbe Masche. Das ist die Zunahme. Das machen wir in jede Runde. So. Jetzt geht es weiter mit Stäbchen bis zu unserem nächsten Ärmelausschnitt. Da müssen wir natürlich dasselbe wieder so machen. Also wir machen jetzt weiter. Ganz normal in jede Masche ein Stäbchen. Wir machen immer Folgendes. Die Zunahmen werden natürlich unter der Achsel gemacht, also unter diesen Ärmelausschnitt, ne? Immer unterhalb. Und wir werden immer die Stäbchenreihen 6 Mal machen und dann kommt eine hintere Reliefstäbchenreihe. Ja, jetzt kommt, wie gesagt, erstmal die Stäbchenreihe und das erstmal bis zu unserem Ärmelausschnitt, zu dem, wo wir jetzt hin häkeln, quasi der da. Und da zeige ich euch nochmal die Zunahme und dann machen wir die Reihe fertig. Also Stäbchen. So, ich bin jetzt bei der anderen Seite angekommen und da zeige ich euch auch nochmal die Zunahme. Ihr sucht euch hier einfach irgendwie die Mitte. Ich nehme jetzt einfach mal dieses Stäbchen hier oder diese Masche. Also mache ich jetzt erstmal noch ein Stäbchen hier rein. Und jetzt nehme ich diese Masche hier und da setze ich jetzt ein Stäbchen, noch ein Stäbchen in dieselbe Masche, 2 Luftmaschen und wieder in dieselbe Masche 2 Stäbchen rein. Das ist dann die zweite Zunahme. So sieht das jetzt aus. Ne? Also hier ist die Masche und da ist jetzt sind wieder
2 Stäbchen, 2 Luftmaschen und 2 Stäbchen reingekommen. Und das könnt ihr euch jetzt hier mit einem Marker markieren. Ich sehe es, wenn das kommt, dass ich da rein dann immer diese Zunahme mache. Ich zeige euch dann nochmal, wie man oben drauf die Zunahme setzt. Und wenn ihr da aber Schwierigkeiten habt, das zu sehen, markiert es euch einfach mit Maschenmarkierern oder ein Strick oder was weiß ich, was sonst so rumliegt, was da reinpasst und hält. Ja, und wir machen weiter mit Stäbchen in jede Masche 1, bis wir wieder beim Reihenanfang angekommen sind. Und dann geht es weiter mit der nächsten Stäbchenreihe. Wir machen dann wieder die Zunahmen. Das zeige ich euch dann nochmal. Und dann geht es auch schon locker flockig weiter. Also ihr macht jetzt Stäbchen bis wieder zu unserem Start. Bis gleich. So, wir sind am Ende beziehungsweise am Anfang. Wir beenden jetzt die Reihe mit einer Kettmasche in die dritte Luftmasche von unseren ersten 3 Luftmaschen. So, damit hätten wir diese Runde geschafft. Und dann beginnt die nächste Runde, indem wir jetzt hier vorgehen, in diesen Zwischenraum von unserer Zunahme. Und da machen wir jetzt wieder 3 Luftmaschen, ein Stäbchen, 2 Luftmaschen und 2 Stäbchen. Alles in diesen Zwischenraum. So, das ist jetzt wieder unsere Zunahme. Und dann geht es schon weiter. Wir machen wieder eine Stäbchenreihe. Also geht jetzt wieder weiter mit Stäbchen hier. In jede Masche ein Stäbchen. Da machen wir auch die Zunahme von der Vorrunde, ne? Das waren ja hier diese 2 Stäbchen. Da machen wir jetzt überall ein Stäbchen oben drüber. Also alles, was Maschen ist, kommt ein Stäbchen oben drauf in dieser Reihe. Das machen wir jetzt so lange, bis wir wieder bei unserem anderen Ärmel angekommen sind. Ich sage jetzt einfach mal Ärmel dazu. Ärmelausschnitt, Achsel, nennt wie ihr es wollt. Und da zeige ich euch dann auch nochmal diese Zunahme. Und das macht ihr, wie gesagt, in jeder Runde jeweils rechts und links. Ja, wir häkeln jetzt bis zum nächsten Ärmelausschnitt. So, ich bin jetzt hier wieder bei meiner Zunahme angekommen und mache jetzt hier bei der vorherigen, bei den Stäbchen einfach oben ein Stäbchen immer oben drauf. Und jetzt beginnt quasi die nächste Zunahme. Wir machen die einfach oben drüber, indem wir einfach einen Umschlag machen, gehen hier in diese Lücke, holen den Faden und machen ein Stäbchen. Dann machen wir noch ein Stäbchen rein. Die Zunahme ist immer mit 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen und wieder 2 Stäbchen in denselben Zwischenraum. So. Also hier ist unsere Zunahme jetzt. Hier ist die Zunahme von der Vorrunde. Und so machen wir das weiter. Wir haben jetzt 3 Stäbchen rein gemacht, müssen jetzt noch 3 Mal Stäbchen reinmachen mit dieser Zunahme. Und dann kommt eine Reihe hintere Reliefstäbchen. Ja. Ne, so macht ihr das jetzt immer hier unter den Arm. Und dann schließt ihr wieder die Runde mit einer Kettmasche, wandert wieder bis in die Lücke und da startet ihr mit 3 Luftmaschen, aber das zeige ich euch dann nochmal den Anfang. Okay, das war jetzt erstmal die zweite Achsel und nun geht es weiter mit Stäbchen, bis wir wieder beim Reihenanfang oder Reihenende angekommen sind. So, ich bin jetzt hier auch angekommen an meinem Anfang vom Ende. Und jetzt wird einfach mit einer Kettmasche wieder das Ganze verbunden.
So, wir gehen wieder vor in diesen Zwischenraum und da mache ich jetzt wieder 3 Luftmaschen, ein Stäbchen und 2 Luftmaschen und 2 Stäbchen wieder in diesen Zwischenraum. So, ja, also wir haben 3 Luftmaschen gemacht. Bei mir hat sich die Farbe jetzt gewechselt. 3 Luftmaschen, ein Stäbchen, 2 Luftmaschen, 2 Stäbchen. Sorry, fürs Wackeln. Ja, und das macht ihr, wie gesagt, ne, das war die vorherige Zunahme, dann die eine und jetzt das oben drauf. Direkt in diese Lücke häkeln wir das Ganze. Also müssen dann im Anschluss immer 2 Stäbchen drin sein, 2 Luftmaschen und 2 Stäbchen. Und das ist unsere Zunahme. Ja, wie gesagt, das machen wir jetzt weiter, bis auch diese Runde rum ist. Und dann haben wir 4 Stäbchen reingemacht und brauchen dann noch 2 Stäbchen rein. Dann kommt die Reliefstäbchenreihe. Wenn ich dann die 6 Stäbchen rein fertig habe, werde ich noch mal kurz euch das zeigen. So, also ich habe jetzt die 6 Stäbchen reingemacht, immer schön meine Ecke hier zugenommen, ne, unterm Arm. Und jetzt kommt wieder eine Reihe Reliefstäbchen. Ich wandere erstmal wieder in die Ecke vor. So, und jetzt mache ich erstmal 3 Luftmaschen, ein Stäbchen, halt die Ecke, ne? 2 Luftmaschen und 2 Stäbchen in die Ecke. Und jetzt geht's los wieder mit hinteren Reliefstäbchen, ne? Umschlag von hinten um das Stäbchen rum und einfach ein Stäbchen oben drauf. Und das machen wir die ganze Reihe. Ne? Also eine Reihe hintere Reliefstäbchen. Die Ecken werden ganz normal wieder zugenommen, ohne Reliefstäbchen, einfach 2 Stäbchen. 2 Luftmaschen, 2 Stäbchen und dann setzt ihr wieder mit hinteren Reliefstäbchen an und beendet dann zum Schluss natürlich auch die Runde wieder. Ja, so sieht das dann aus. Das macht ihr jetzt die ganze Runde rum und dann geht es wieder mit Stäbchen rein, und zwar 6 Stäbchen rein weiter. Wenn euch das hier an Seiten zu weit wird irgendwann, könnt ihr auch einfach nur Stäbchen da reinsetzen. Das heißt, ihr hört dann einfach auf mit dieser Zunahme und häkelt ganz normal. Am Anfang erstmal 2 Stäbchen rein und dann einfach weiter im Programm. Und wir sehen uns dann, wenn wir die Runde rum sind. So, ich bin wieder am Anfang angekommen oder am Ende, wie man es nennen mag. Und jetzt tue ich einfach wieder hier in die 3. Luftmasche das Ganze mit einer Kettmasche schließen. So sieht das Ganze jetzt aus. Also ihr seht, das wird an Seiten jetzt immer breiter und das soll auch so sein. Wir haben ja jetzt zum Schluss diese hintere Reliefstäbchenkante gemacht. Das war jetzt die letzte Reihe und jetzt machen wir 6 Stäbchen rein. Ihr macht schön auch eure Erweiterung und eure Zunahme schön hier an den Ecken, ne? Und wir machen jetzt 6 Stäbchen rein und dann sehen wir uns wieder hier. Viel Spaß erstmal bis dahin. So sieht mein Häkelstück jetzt aus. Ich habe jetzt hier 4 solche Blöcke. Ich habe immer eine Reliefstäbchenreihe gemacht und dann immer 6 Stäbchenreihen drunter gesetzt, dann wieder Reliefstäbchenreihe, dann wieder 6 Stäbchenreihen. Und mir reicht das jetzt mit der Zunahme an Seiten. Also es ist schon ein bisschen breit geworden. Das ist aber nicht schlimm, das fällt ja nach unten und geht nicht in die Breite. Also nicht so, dass es jetzt absteht. Ihr wisst, was ich meine. Und ja, und jetzt kommt halt, wie gesagt, ich werde jetzt hier in den Ecken
nicht mehr 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen, 2 Stäbchen machen, sondern ich werde nur noch ein Stäbchen, 2 Luftmaschen und ein Stäbchen ab jetzt machen. Ja, so machen wir das jetzt. Bei mir würde jetzt wieder eine Reliefstäbchenreihe folgen. Und wie gesagt, ich zeige euch das noch mal kurz, wie die Ecken jetzt gehen. Und dann könnt ihr weiterarbeiten, bis euch das Ganze von der Länge her ausreicht. Zieht es immer mal drüber, probiert es aus. So mache ich das auch. Immer wieder mal anziehen und gucken, wo es hängt. Ja. Gut, ich muss jetzt erstmal hier den Zwischenrahmen noch vor. Und jetzt mache ich die Kamera mal ran. So. Und wie gesagt, wir machen immer wieder zu Anfang die 3 Luftmaschen, logisch. Und jetzt habe ich quasi schon ja ein Stäbchen gemacht. Mache jetzt noch eine Luftmasche und noch eine. Das ist für den Abstand. Und jetzt mache ich einfach noch ein Stäbchen rein. So, und in der nächsten Runde kommt dann nur, also wenn wir dann hier auf der anderen Seite sind, kommt dann hier wie gesagt nur ein Stäbchen, 2 Luftmaschen und ein Stäbchen rein. Ne? Also wir haben jetzt hier die 3 Luftmaschen gemacht, dann quasi die 2 Luftmaschen für den Abstand und dann dieses Stäbchen drauf. So haben wir das jetzt auch hier, ne? Dieses Fake-Stäbchen und dann 2 Luftmaschen und dann das Stäbchen. 3 Luftmaschen gelten ja als ein Stäbchen und die für den Abstand die 2 und das Stäbchen. Ja. Und jetzt geht es wie die ganze Zeit in dem Muster weiter. Bei mir war jetzt ein hinteres Reliefstäbchen wieder dran, also arbeite ich jetzt ganz normal wie die ganze Zeit meine Runden weiter mit hinteren Reliefstäbchen in dieser Reihe zumindest, ne? Ja. Ich rate euch, wenn ihr das weitermacht, nicht unbedingt mit einer Reliefstäbchenreihe aufzuhören. Dann lasst das bei den 6 Stäbchen rein und macht danach Schluss, weil wenn ihr die Reliefstäbchenreihe macht, fängt das an und wälzt sich dann unten. Es sei denn, ihr möchtet es so. Ich werde definitiv nicht mit einer Reliefstäbchenreihe aufhören. Gut, dann erstmal viel Spaß. Häkelt, bis euch das Ganze von der Länge her reicht und dann sehen wir uns wieder. Tada, so sieht das Ganze jetzt aus. Es ist so groß, dass ich kaum auf die Kamera kriege. Ja, ihr seht's. Also, ist schon sehr spitz geworden an Seiten. Aber ich finde es trotzdem super mega cool. Das, was ich wollte, hat funktioniert. Und wie ihr seht, ich habe jetzt 1, 2, 3, 4, 5, 6 solche Mustersätze gemacht, ne? Und ja, ich finde, es ist wunderschön geworden. Und ihr könnt das auch noch viel länger nach unten machen, dann wird es wahrscheinlich ein Kleid. Also, ne, wer das mag, ja, man kann da ja noch so viel draus machen. Man kann sich auch einen langärmlichen draus machen oder, aber ich finde es so toll, die Farben schon allein, also finde ich mega. Ich weiß gar nicht, ob die Kamera das so rüberbringt. Ja, ich habe zum Schluss hier noch ein kleines Label ran gemacht. Da ist es einfach rangenäht. Die gibt es überall zu kaufen. Beim großen A und beim großen T sind sie noch günstiger. Ja, ich hoffe, euers ist jetzt genauso toll und schön und mega und ihr seid happy. Ich bin's. Wenn euch mein Video gefallen hat, dann freue ich mich, wenn ihr mir ein Like da lasst, einen lieben Kommentar, vielleicht auch schreibt, ob es bei euch funktioniert hat, die ganze Technik, was ich hier immer zeige. Das würde mich mal interessieren, wenn ihr den nachhäkelt, ob es auch euch gefällt zum Schluss. Und ja, lasst mir ein Däumchen da. Und am meisten freue ich mich natürlich, wenn ihr meinen Kanal abonniert. Erstens verpasst ihr nichts mehr und zweitens hilft es auch anderen Leuten, mich zu finden. Ja. Ja, dann noch einen wunderschönen Tag wünsche ich euch und ganz liebe Grüße von mir. Macht die Welt bunt und eure Sandy.